Denken Sie daran, dass Ihr Fahrzeug bei allen Flüssigkeitskontrollen auf einer ebenen Fläche steht. Wussten Sie, dass ausreichend Scheibenwasser eine wesentliche Voraussetzung für gute Sicht ist? Zum Auffüllen des Waschwassers suchen Sie nach einem Deckel mit diesem Symbol. Dieser Behälter kann ganz aufgefüllt werden. Einige SEAT-Modelle verfügen an der Instrumententafel über diese Warnleuchte, die Sie darauf hinweist, wenn Scheibenwaschwasser aufgefüllt werden muss. Öffnen Sie dazu den Deckel und gießen Sie die Flüssigkeit vorsichtig nach. Achten Sie darauf, die Flüssigkeit vorher entsprechend der Gebrauchsanweisung zu mischen. Wenn Sie bei Ihrem Fahrzeug Scheibenwaschwasser nachfüllen, verwenden Sie dabei bitte nur den für Ihr Fahrzeug richtigen Scheibenwasserzusatz. Diesen erhalten Sie bei Ihrem SEAT-Händler. Der falsche Zusatz führt bei den Waschdüsen zu Beschädigungen und möglicherweise zu Störungen. Verwenden Sie das korrekte Mischungsverhältnis entsprechend den Anweisungen auf der Flasche. Wenden Sie sich bei Fragen oder Unklarheiten an Ihren SEAT-Händler. Werden Sie den Anweisungen! Vielen Dank.